Ja, so sieht unser Deadbait-System aus. Ich habe den Köderfisch den Rücken etwas abgetrennt. Vorne der Einzelhaken kommt beides, also von oben durchs Maul, damit der Schwerpunkt nach unten zieht. Weiter Hook-Sleeve angepasst an die Hakengröße, sitzt dann oben drin und dann mit Kabelbinder nochmal gesichert. Wenn wir einen Fisch damit gefangen haben, bleiben die Kabelbinder an diesem Deadbait-System zurück und wir schmeißen das dann später im Müll. Unten ein Stein dran als Gegengewicht für den Fisch, damit das einmal fixiert und beim Biss reißt dieser ab und wir können frei drillen mit verrottbarer Schnur. So sieht das ganze System aus, ca. 1,40 Meter langes Vorfach mit einer kleinen Unterwasserpose, 5 Gramm, angepasst an die Strömung und so haben wir hier Fisch gefangen.